dem Weg zum Flughafen kann ich euch mal gleich erzählen, wie mich Lufthansa auseinandergenommen hat. Und zwar den ganzen Samstag hier verliere ich, weil ich jetzt abends erst in Algier ankomme. Und mein Rückflug, noch schlimmer, kommt eine Nacht an, ganz tief in der Nacht. Also gut, ich habe dann dort ein bisschen mehr vom Tag, aber Lufthansa hat mich auseinandergenommen. Ich will mich nicht beschweren, ich habe natürlich wie ein Sparfuchs natürlich wieder einen guten Schnapper gemacht für Algerien, wo man nicht so leicht hinkommt, kein Touristenland. Ich musste ja mein Visum abholen, was ich noch nie so bei meiner Reise hatte in der Botschaft. Also gut, ich will mich nicht beschweren und vor allen Dingen die Reise auch noch gar nicht richtig begonnen. Was mich erwarten wird. Und wenn Reisen so beginnen, so schlecht, dann wisst ihr, dann kommt noch was Gutes. Also, wir sehen uns später am Flughafen. Angekommen am BER. Auch gleich gleich mitbekommen, dass mein Flug 40 Minuten Verspätung hat. Was für mich in Ordnung ist. Ne, halbe Stunde, sorry. Was für mich in Ordnung. 35 Minuten, so jetzt haben wir es. Was für mich aber in Ordnung ist, weil dann habe ich weniger zu warten in Frankfurt. Und gerade wurde wieder rausgewunken beim Security-Check, weil die Frau meinen Selfie-Stick eingekreist hat. Ich sehe, die zoomt da rein und kann das nicht entziffern und schreibt gefährlicher Gegenstand hin. Und dann scannen die das und dann sagen die zwei, warum gefährlicher Gegenstand? Und die kommt dann, die das auf dem Monitor beobachtet, kommt und sagt, ja, ich habe doch was noch nie in meinem Leben gesehen. Ich weiß nicht, was es ist. Keine Ahnung, was ist das. Und dann sagt die so als hätte ich so Dynamit drin. Was haben Sie da? Ich sag, das ist bestimmt mein Selfie-Stick. Ja, ich mache jetzt die Tasche ganz langsam auf. Ich sag, nein, einfach an der Seite am Reißverschluss. Sie finden es nicht drin. Macht sie auf, holt den Selfie-Stick raus. Ich sag, keine Ahnung, sieht komisch aus. Und dann sage ich, wenn Sie wollen, mache ich den gerne auf für Sie. Dann demonstriere ich den und so ein älterer Herr sagt so, ja, ich hab's mir gedacht, sag ich doch, das ist ein Selfie-Stick. Und die zweite Sache ist, ich bin, warte, hier ist doch mein Flug. Ja. Die zweite Sache ist, dieser Flug, ich weiß gar nicht, ob ich mitfliegen kann. Ich habe ein Standby-Ticket bekommen. Das heißt, die haben überbucht und wenn ich Pech habe, werde ich dann rausgeschmissen. Und dann komme ich gar nicht mehr weiter, weil ich weiß, dass heute nichts mehr fliegt und also ich meinen Anschlussflug verpasse. Und sie meinte aber am Schalter, das sieht gut aus, es wird wohl keiner mehr dazukommen. Oder zumindest nicht so viele, dass ich rausgekickt werde. Also ich bin gespannt. Was ich noch interessanter finde, dass die Leute jetzt schon stehen in der Schlange, seht ihr das? Wir fliegen in über einer Stunde, ey, chillt doch mal, oder? In über einer Stunde, die stellen sich schon an, na gut, sollen sie machen. Aber wir sehen uns nachher. Ich sitze gechillt, warum sitze ich hier gechillt? Weil ich mein Flugticket habe. Für mich geht's also jetzt nach Land Nummer 60. Wisst ihr wohin? Das steht im Titel. Und ich habe gerade was rausgefunden und zwar, ganz interessant, was heißt, hier steht API. Was heißt API auf dem Flugticket? Das heißt Advanced Passenger Information und das ist das System, sie gibt meinen Pass ein und das System sagt dann, kann der Typ überhaupt fliegen, hat der ein Visum, fragt alle so eine Sachen ab und sie gibt dann die Daten ein und dann sagt das System, ja, er kann fliegen, alle Daten sind in Ordnung. Weil die Airline kriegt auch eine Strafe, wenn sie mich dort hinfliegen lässt und merkt dann, ja, der kann doch gar nicht fliegen, der hat gar kein Visa und so, dann kriegen die eine Strafe und um das zu umgehen, checken die das im System und das System gibt dann halt Rückantwort innerhalb von 4 Sekunden. Und früher musste man halt selber in so eine Tabelle gucken und sagen, okay, der Pass benötigt dieses Visa, hat der dieses Visa und das ist jetzt alles online. Also wieder was gelernt und wenn ihr API auf eurem Boardingpass habt, dann heißt das, dass ihr gecheckt werden musstet bezüglich Visas oder anderer Dokumente. Ja. Ist mir aber nie aufgefallen, auch als ich zu Corona-Zeiten geflogen bin, dass da API stand, weil ich weiß gar nicht, ob man Corona da auch checkt, also diese Impfnachweise und so eine Sache. Naja. Ist das mein Flug? Ich fliege da erst eine halbe Stunde. Beginnt am Gate B07 das Einsteigen für Ihren Lufthansa LH197 nach Frankfurt. Ja, mein Flug. Mit AI, Air China, LA, ANA, Croatia Airlines, Das ist es. Airways International, Zufall? Ich glaube nicht.
Und meine App sagt, Boarding endet in 15 Minuten. Ja, glaube ich nicht, weil hier stehen immer noch Leute, das glaube ich, seit einer Stunde stehen die da am Boarding-Schalter und sagst, Entschuldigung, ich muss da zum Check-in wegen dem Standby-Ticket. Warten Sie? Er sagt, nee, ich warte nicht, ich will ja Boarding machen. Ich sage, aber wir fliegen doch erst eine Stunde. Ja, ich weiß. Naja, gut, dann ist das so. Wir sehen uns in Frankfurt, meine Lieben. Man mag es kaum glauben, aber nach so viel Reisen bin ich das erste Mal in Frankfurt gelandet. Das Drehkreuz in Deutschland, einer der größten Flughafen Europas, glaube ich auch. Aha, und da ist auch schon mein Gate, beziehungsweise mein Terminal. Und ich wollte mir gerade einen Hotdog holen. Ich denke mir so, okay, statt 1,50 hier kostet der 3-4 Euro. Ein Hotdog, 7 Euro. 7 Euro, das ist nicht Inflation, das ist, keine Ahnung, Massaker. Naja, so wo haben wir meinen Flug hier? 21:45 ist gar nicht auf der Liste drauf. Nee, guck mal. Mein Flug ist in 2 Stunden und der ist noch gar nicht auf der Liste drauf. Die sind alle vor mir dran. Dann warten wir halt. Dann müsst ihr auch warten. Leck mich am Arsch. Die Schlange geht hier rum. Und ich muss ganz am Ende, Halleluja, eine Passkontrolle zu haben. Und diese automatischen Dinger funktionieren nicht. Und ich habe doch gesagt, ich habe noch 2 Stunden. Ja, das wird jetzt ein bisschen eng. Ja, heute passiert mir einiges. Ich habe gerade so eine Familie getroffen, die finden das Gate nicht. Und zufällig müssen die zum selben Gate wie ich. Aber der Flieger von denen ist halt vorher, die haben es geschafft, vor mir da. Und die fliegen nach Sarajevo mit Lufthansa. Und da ich die Sprache kenne, sage ich so, welches Gate suchen sie denn? Weil die waren mega verrückt. Ja, 58. Ich sag, ja genau, da muss ich auch hin. Da müssen sie hinter dieser Schranke, müssen sie runter die Treppe. Und so habe ich wieder meinen Tag gerettet. Ihren, ein schöner Samstag im Endeffekt. Ich verlasse gerade den Flughafen und betrete mein 60. Land. Es riecht schön nach Meer, Mittelmeer und Afrika. Wir sind in Algerien, Jezair, Salam. Und ich wurde gerade belagert, direkt von Leuten, die Geld tauschen wollen, und die Bankautomaten sind ja alle kaputt. Aber ein Damian lässt sich nicht abschütteln und ich habe einen Bankautomaten gefunden, der funktioniert. Und habe einen Batzen Geld bekommen. Das Interessante ist, das Geld hat wohl eine neue Version, eine alte, deswegen der Bankautomat hat mir neue und alte Scheine gegeben. Ich dachte erstmal, der will mich auseinandernehmen oder flachsen, aber ja. Ich bin jetzt auf der Suche nach einem Taxi, das mich nicht abzieht. Das ist die nächste Mission. Wir sehen uns später. C'est loin, Afrique-Hôtel. C'est loin. C'est 20 minutes. Hein? 20 minutes à Afrique-Hôtel? 30 minutes. 30 minutes. Okay. You have a hotel in here. No, hotel is not here. It's Kasbah. You sleep in here. Yes, 2 heures dormir et à l'aéroport. Where are you going? Constantine. You have Ibis Hotel, you have Belgian Hotel, No. you have Sweet Hotel. But I already have booked. C'est confirmé. شوني يماك Wenn wir
von Algerien reden, dann reden wir vom größten Land Afrikas, welches sich vom Mittelmeer bis zur Sahara erstreckt. Rund 80% der Fläche bestehen aus Wüste, darunter beeindruckende Sandmeere und steinige Hochebenen. Im Norden prägen das Atlasgebirge und fruchtbare Küstenregionen das Landschaftsbild. Die Hauptstadt Algier liegt direkt am Mittelmeer und wird wegen ihrer weißen Häuser oft die Weiße Stadt genannt. Besonders spannender Fakt: in Algerien befindet sich ein Teil der Wüste, der extrem heiß werden kann, während nachts die Temperaturen stark sinken können. 1 Uhr morgens, ich bin jetzt im Hotel angekommen. Muss sagen, bin nicht so begeistert. Warum? Ich habe schon ein bisschen Geld hingelegt. In anderen Ländern kriege ich dafür richtig gute Hotels. Ich habe jetzt mein Zimmer bekommen. Okay, was ist das? Ah ja. Okay, ich habe auch meine Ruhe. Ich bin sehr zentral. Aber der Taxifahrer hat mich sowas von abgezogen. Ich habe jetzt für die Fahrt ins Stadtzentrum 20 Euro bezahlt und ja, ich habe ihn falsch verstanden. Im Endeffekt habe ich ihn falsch verstanden. Er hat es mir erklärt, was er haben wollte. Aber weil wir Hin- und Rückfahrt ausgemacht haben und er sagt, das sind normale Preise hier und ja, jetzt habe ich ein bisschen schlechte Laune. Ich gehe mich jetzt hinlegen, weil ich gleich wieder zum Flughafen muss. Eigentlich wäre ich ja tagsüber angekommen, nicht nachts. Von daher erstmal gute Nacht und ich hoffe, dass dieser Trip doch im Positiven endet, aber fängt nicht gut an. Ja. Was soll ich sagen? Mir ist jetzt aufgefallen, weil das Zimmer so klein ist für diesen Preis, dass ich ein Doppelbett habe mit Blick auf die Stadt und ins Meer. Und was sehe ich hier? Ihr kennt das nicht, wa? Weil das spiegelt. Klar spiegelt es, weil da eine Wand hinter meinem Fenster ist. So. Ich habe gesagt, ey, ich habe doch ein ganz anderes Zimmer gebucht. Ja, komm einfach morgen. Du bist doch eh gleich wieder weg. Komm mal morgen wieder und dann kriegst du ein neues Zimmer. Also, das ist jetzt nicht berauschend, die Situation. Aber gut, dann muss ich damit arrangieren. So, von meiner Seite aus, gute Nacht. Und wir sehen uns in ein paar Stunden wieder.